Die kann nicht, Alter. Hier fahr ich Pool, ich sag's dir. Ich kann die noch nicht, aber mal sehen, was passiert. Echtes Ruckeln. Ja, dann doch ein bisschen verkackt, die erste Kurve. Aber es macht nichts. Die haben schon ab, die Karre, Alter. Oh, schon wieder verkackt, das war's. Ich hab doch schon geprahlt am Anfang, ey. Ach, nee. Wie gesagt, gestern 362 oder 263, Alter. Und das mit den Sahara-Force geht schon. So. 4,7 Eck 14 Einen habe ich Zwei habe ich Guck mal Jetzt erst mal unter Vorbehalt Erstmal zwei da Boah, sie haben mir gerade mich in der Treibe geschmissen, Alter Boah, was die hier fahren, Alter? Ihr seid ja richtige Psychos, oder was? Fuck, Alter Das verpisst sich O.K. O.K. Was hat denn der gemacht? Es hat auf jeden Fall laut geknallt. Hm, was kommt denn? Hätte ich aber um echt den Dresch. Zum Glück ist die Karte noch heile, aber trotzdem Beglätzer. Jetzt trifft er dich. Wieso 21 Autos? Sind das denn die 22? Doch. Einer fehlt schon. Ey, Mann, ich war Platz 6, Alter. Oh Gott. Boah, die Sonne. Blended over curbs. Ey, was ist denn das für eine Scheiße hier? Warum war das gerade im Qualify nicht so schlimm wie jetzt? Oh, das war's, Alter. Zum Glück nur ein Teil vom Flügel ab. Eigentlich müsste ich Schrott sein. Komm, Wasser. Nice, nice, sehr nice. Jetzt ist der Flügel ganz ab, nehme ich an. Ja. Oh, da kommst du gleich hinter mir. Oh, das bringt Spaß. Oh nein. Na geil. Was denn? Ja, der ist... Der hat jetzt mit dran geklebt, der Typ, und ist mit mir rausgefahren. Ohhhh. Er kommt aus der Box raus und zieht rüber. Während ich dann mit DS langkomme. Ohhhh. Das sind so viele Nerds, Alter. Jetzt fehlt mir auch die Hälfte von der Nese. Geil, ne? Läuft. Er wird halt mal 0 Punkte rennen für uns, was soll's. So mal sein. Ich bin plus auf 5 Runden, ich mach mal fett an, Alter. Ich hab nämlich hier noch ordentlich plus 3 Runden, Alter. Eigentlich immer noch der eine Schmidt da rumfahren in der 2. Runde oder so, Alter. Leichter Verschleiß am Motor. Äh. Jetzt komm, Alter. Wer allein. Und Mark, außen. Plattfuß. Oh. Wer du? Ja. Lol. Hintenlinks. Scheißt. Ja. Ja. Ja, sehe ich. Sieht lustig aus, wie du da so fährst mit ner Arsch hinten und so. Oh. Ja, tschuld. Ich sag ja, irgendwas ist komisch an dem Spiel. Ja, hol. Ich bin down. Achse gebrochen. Ja, da kann ich ja auch aufgeben. Achse gebrochen. Achse gebrochen.